Wie ein weißer Schmetterling standst du da vor mir. An deinem schönsten Tag, das glaube mir. Dein Lächeln hat mich übermannt, die Tränen sind dir runtergerannt. Doch es war der töte schönste Tag bei dir. Wir waren zu zweit, wir gingen miteinander schon lang. Wir hatten uns geschworen, ein ganzes Leben lang. Doch da war irgendwas noch in der Luft gewesen. Ich weiß bis heute nicht, was das alles war. Es hielt nicht lang, nur 4 Jahre. Ich habe es dir bis heute nicht verziehen, dass du bist damals einfach so gegangen und hast mich hier alleine, allein gelassen. Es war der schönste Tag für dich an einem Samstag. Wir gingen Hand in Hand ins Standesamt, versprachen uns die Liebe für immer und das auch noch dann mit Gottes Hand, unterzeichneten beide dann den Pakt. Gaben uns dann die Ringe. Wir waren jetzt füreinander da. Egal was leicht oder kamen schlimme Dinge. Ich habe dich geliebt. Und du warst für mich ein Traum, denn etwas anderes wie dich, das wollte ich nicht haben, du konntest das nicht verstehen. Hey, und musstest zu einem anderen gehen. Alles, was ich wollte hier auf Erden, das war mit dir glücklich sein. Doch manchmal geht das Leben andere Wege. Ja, manchmal muss das wirklich auch so sein. Doch manchmal geht das Leben andere Wege. Und manchmal muss das wirklich auch so sein. Es dauerte schon lange, bis ich es überwund. Ich verlor sogar hier und da paar Pfund. Ich wusste nicht, wie's weitergeht. Doch ich hab gekämpft. Ich hab gekämpft und hab gehofft, dass mich das Leben dämmt.
Ich war so, so verliebt in dich. Ja, ich war so, so verliebt in dich. Ich hab bis heute nicht begriffen, warum das alles so sein muss. Aber ich glaube, du wolltest dein Leben noch verbessern. Machtest mit mir Schluss, weil du glaubtest und du hofftest, dass es alles irgendwann mal so sein muss.